Michelle Hunziker hat sich nach 7 Jahre Ehe von Tommaso Trussardi getrennt. Nur wenige Tage später hoffen italienische Fans bereits auf ein Liebes-Comeback mit Ex-Mann Eros Ramazzotti. Doch was ist dran an den Gerüchten, nachdem bereits Tommaso Trussardi, 38, in einem langen Interview ausführlich über die Trennung von Ehefrau Michelle Hunziker, 45, gesprochen hat, meldet sich nun auch der Ex der Moderatorin. Eros Ramazzotti, 58, zu Wort. Im Gespräch mit der italienischen Zeitung Oggi spricht der Schmusesänger offen über das Verhältnis zu Michelle und äußert sich auch zu den Gerüchten um ein Liebes-Comeback. Michelle Hunziker, Liebes-Comeback mit Eros Ramazzotti, ich bin für sie da und werde immer für sie da sein, stellt Eros Ramazzotti im Gespräch mit dem Magazin klar. Ich hoffe, dass sie sich den Schwierigkeiten mit der Hartnäckigkeit und dem Biss stellt, den sie immer hatte. Zuvor deutete Tommaso Trussardi in einem Interview mit Corriere della Sera an, dass es besser gewesen wäre, wenn Eros zu anderen Zeiten da gewesen wäre und jetzt jeder an seinem Platz bleiben sollte, doch diese Aussagen scheinen Ramazzotti nicht zu stören. Ich stehe ihr nahe und habe auch vorgeschlagen, dass sie sich auf meinen Kampfsportlehrer verlässt, um Spannungen und negative Energie abzubauen. Verrät der 58-Jährige weiter und geht dann auf die Spekulationen um ein Liebes-Comeback von sich und Michelle ein. Die Gerüchte, die über meine hypothetische Rückkehr mit Michelle kursieren, entsprechen nicht der Realität. Zwischen mir und der Mutter meiner geliebten Aurora gab es kein sentimentales Wiedersehen oder eine wiederentdeckte Leidenschaft, trotzdem fließt zwischen dem Ex-Ehepaar kein böses Blut. Punkt. Im Gegenteil, mit Michelle konnten wir, nachdem wir den Schmerz der Anfangsphase unseres Abschieds überwunden hatten, aus Liebe zu Aurora und den Gefühlen, die wir erlebt hatten, die guten und schönen Dinge, die wir einander gegeben hatten, wiederfinden, erinnert sich Ramazzotti. Heute verbindet die beiden eine aufrichtige und unterstützende Freundschaft.